Und dann holt sie einfach zwei Eiran raus und trinkt das Eiran raus, Dicke. Ey, voll cool, Dicke. Und stellen das da so ab, Dicke, bei dieser Ablage da. Ne. Da hatten die Dünger drin und alles, Dicke. Was haben die für ein Buffet? Die haben einfach Bayram gemacht, Alter. In Bayram, Alter. Bayram, in Bayram, in Bayram. Ey, du Bauern. Ey, du Eiran. Ey, das ist unser Buster, Alter. Ey, du Eiran, ey, das ist unser Töner. Ey, David. Hast du ihn gesehen? Sag doch, du machst den Krumm, du. Ey, du Eiran, ey, du Eiran, ey, das ist unser Platz. Ey, du, ja, das ist unser Platz. Ey, du Bauern. Das ist unser Platz. Ey, boah, Alter, ey, du Bauern. Ey, du. Ey, Maudi will fly, ey, ne? Maudi will fly, ey, Maudi will fly. Ey, ich will nie mal Ram bei mir einladen, Dicke, wenn's in mein Zimmer reinkommt, Dicke. Es stinkt so nah vor uns, Dicke. Ich hab so hart geforscht. Dicke, gestern Nacht, Dicke. So, ne Maudi will fly, ne? Ich bring dich um. Dicke, ich, ich, gestern Nacht, ne? Auf Donnerstag, auf Donnerstag. Ich sag dir jetzt schon, lass ihn nicht auf Toilette gehen. Von Donnerstag. Ach, gudä, wir furzt die ganze, ganze Bude voll, Jörg. Von Donnerstag, die Nacht, die Nacht von Donnerstag auf Freitag, ne? Also gestern Nacht, Dicke, ich hab Milch getrunken, Dicke. Ich hab Milch getrunken, ich hab Milch getrunken, Dicke. Ich trink, ich trink Milch. Boah, Dicke, mitten im Schlaf, ne? Ich würd nicht einschlafen auf einmal, Dicke, ich kann nicht einschlafen. Ich fühl immer diese, wie Gas aus meinem Bauch rauskommt, und, und, ähm, ich fühle, wie heiß, wie heiß es aus meinem Po-Loch kommt, Dicke. So merkt man, so merkt man, dass es richtig stinkt, Dicke. Auf einmal, das war alles unter der Decke. Ich mach Dicke hoch. Dicke, ich fand die Story so geil, wie er es einfach umschrieben hat. Dicke, das ist so cool, Dicke, er hat sich richtig Mühe gegeben, Dicke, einfach seinen scheiß Po-Loch zu beschreiben. Ich schwör wie so ein kleiner Junge, der versucht, was zu erklären, Dicke. Das war so warm, das war so warm und scheiße stinkig, Dicke. Aber ich liebe es, mein Po-Loch, ich immer schmeckt gut, äh, ich meine richtig gut. Hey, deine Fresse, Dicke, aber fülle, fülle, ich schwöre, ich hab mal meinen Po-Loch gerochen, ne? Und dann, ich schwöre, es ist einfach gerochen wie bei Dicke zuhause. Nein, nicht mehr bei dir, sondern wie bei Rizzo, voll komisch, Dicke. Oder, er riecht einfach so, er riecht einfach nach Scheiße. Von anderen ist Scheiße, Dicke. Dieses Spiel vergessen wir mal. Ne, fand's cool. Das war's. Das war's. Vielen Dank.